Ja, hallo zusammen. Da ist Exodus 19. Ich weiß grad gar nicht mehr, wo ich da bin. Ah, genau. Ja, ich habe jetzt recht viel wieder ein bisschen allein gezockt. Sorry, ich muss so Schuhe und Rülps und alles gleichzeitig. So, jetzt soll's gehen. Das ist einfach so provisorische Weizenfarm gsi. Das ist, wenn ich Zeit gehabt habe oder, wie soll ich sagen, nein, nicht wenn ich Zeit gehabt habe, sondern wenn ich viel Zeit da unten verbracht habe. Da habe ich einfach nur müssen die Stege nur rennen und dann bin ich wieder raufgekommen. Und habe etwas zu essen gehabt. Logo, bin ich wieder raufgekommen, mein Gott. So, da unten gibt eigentlich nichts Wichtiges. Es sollten 3 Slime Chunks sein. Also es sind 4 Chunks, die ich ausgehöhlt habe. 3 davon sollten Slime Chunks sein. Da bin ich jetzt noch tiefer am Machen, weil ich habe gelesen, zwischen 5 und 16 spawnen die Slimes. Ich bin jetzt auf 11, also ein perfektes Diamantenlevel. So ist mir sympathisch gewesen. Ich bin zwar lieber auf 12 wegen Diamanten, aber egal. Auf jeden Fall habe ich jetzt gefunden, ich höhle es noch tiefer aus, bin jetzt mal so weit gekommen und das ist jetzt so der Slime, der da war, aber der langt mir, weil er hat mir gerade ein bisschen Slimeböls gegeben. Kein Wasser dabei. Hey, wieso habe ich kein Wasser dabei? Mal durchspienzeln. Nein, ich hole mir rasch den Redstone und dann können wir grad schauen, für was ich die Slimes eigentlich brauche. Aber ich habe die mehr oder weniger so zusammengefarmt, dass ich eben dort oben bin, etwas zu essen geholt, irgendein Video geschaut habe und dann wieder da runter gegangen bin, schauen, was so gespawnt ist. Und wie ihr seht, ist nicht wirklich viel gespawnt. Ab und zu spawnen sie eben noch dort oben. Wo ist es jetzt? Da oben spawnen sie eben auch noch ab und zu. Und dort ist eben auch der Zombie. Ich habe es bewusst dunkel gelassen, dass die Chance dort oben grösser ist, dass ein Slime, nein, dass ein anderer Mob als ein Slime spawnt, dass die da unten spawnen, oder? Aber am besten mauerst du das doch einfach zu, ey. Ich weiss auch nicht. Da habe ich noch gerne so Stege, weil man kommt recht schnell schauen, wenn man einfach WASD im Kreis drückt, oder? Das ist noch angenehm. Ah ja, genau, das sind ja die. Da war ein Creeper gewesen, da bin ich am Chillen gewesen. Hab den Ort mal austestet, wie das ist, zum Slimes unten spawnen, oder? Ja, Moment, ich muss erst schauen. Ja, es geht gedacht, da oben laggt es ein bisschen. So. Jetzt gehen wir heim. Ich habe das auch ein bisschen weiter weggebaut. Ich habe einfach mal auf dem Slime Chunk Finder, wo man da so kann eingeben, habe ich den gesucht. Aber es cheaten ist für mich nicht, weil schaut mal meine Ausbeute an. Ich meine, ich komme ein bisschen schneller vorwärts, aber ich werde mir keine Farm oder so draus bauen. Das kann ich ja gar nicht. Ich wüsste gar nicht, wie. Mit Pistons oder so würde ich es jetzt machen, aber ich habe im Etho eine ganz geile gesehen. Ah, übrigens, ich zeige es jetzt noch nicht, weil es ist noch nicht so viel gebaut worden. Dort hinten sind die anderen. Und ich bin jetzt dran, so eine Schiene am Bauen, aber ich habe leider gerade kein Material mehr gehabt. Es ist mir ziemlich ausgegangen. Aber wir können schon mal von da aus heimfahren. Da haben wir einfach durchgerappt. Ich liebe diagonale Schienen, man ist so schnell. Also man kommt schneller vor irgendwie. Wahrscheinlich ist es nur wegen dem Rumgeschütteln und wegen dem Seekrank werden oder so. So. Jetzt. Was hat sich da verändert? Eigentlich gar nichts. Ich bin noch nicht mal dazu gekommen, um die Erhöhungsseite wegzunehmen, die ihr nicht so cool gefunden habt. Ich weiss einfach, dass die Dings spinnt. Ich weiss nicht, ob es jetzt aus ist. Ja doch, es ist ein Tag, logisch. Aber irgendwie spinnt's. Wahrscheinlich, wenn man außerhalb vom Chunk ist oder so, fängt's an zu spinnen. Und das ist eigentlich nicht in meinem Denken gewesen, das soll global funktionieren, oder? Und dann will ich auch andere Sachen können anschliessen, aber wenn das so ist, geht das nicht. Ja, ihr habt meine Drecksverzauberung gesehen, die ich bekommen habe. Hä? Deprimierend, Level 30, Unbreaking 3. Lässig. Was habe ich mit Pickel gemacht? Ich habe ihn verbuddelt. Verbuddelt, wollte ich sagen. Verbuddelt. Dort unten oder in diesem riesigen Raum, den ihr gesehen habt, habe ich alles kaputt gemacht. So. Und jetzt gehe ich noch ganz kurz zu den Mobfallen. Ich habe übrigens das noch markiert, weil gewisse Personen keine Orientierung und verlauft sich immer. Und ja, ich sag's mal so, es ist ein chaotischer Stil. Da haben sie schon recht. Da hat's grad keins. Ich gehe rasch zu den Mobfallen, weil in meiner Film inaktiven Zeit, eben, ich komme in letzter Zeit selten dazu, ab und zu eben habe ich einfach Lust, zum selber ein bisschen spielen und mag nicht immer aufnehmen, oder? Und das war einer von diesen Tagen gewesen, wo ich in der Mobfalle selber weitergemacht habe. Und jetzt gehen wir dort hin, eben, erstens zum zeigen, ich wiederhole mich heute, oder? Sorry. Aber eben, wegen den Slimes, warum ich die brauche und zum zeigen, was ich dort so gemacht habe. Wow, wow. Und so 1000 Blöcke sind eigentlich schon noch schnell, hä? Ich meine, jetzt sind wir ein bisschen gefahren dort hinten dran. Fahren da noch ein bisschen. Und kommen dann auch 1000 Blöcke später raus. Also später, ja. Nicht in der Zeitreise, aber 1000 Blöcke weiter weg. Ich find's imposant. Zack und schon weg. So. Es hat mich da schon einer attackiert. Das war recht übel gewesen. Okay. Get up and get down. So. Ach, ich find die Bahn einfach toll. Und da habe ich noch nicht gegeben. Eben, ich habe seit der letzten Aufnahme eigentlich nicht mehr können spielen. Abgesehen von dem, was ich eben gemacht habe. Das war auch ein Tag gewesen, also. Und die nerven mich immer noch. Dreckszeug. Ah, eine Änderung habe ich schon auf der Schiene gemacht. Was? Oh ja. Stimmt ja. Stimmt ja. Das ist der einzige Platz, wo es könnte spawnen noch. Ja, stirb doch. Ja. Ja. Haha. Das muss ich unbedingt noch ändern. Ja, jetzt gleich. Ah. Ja, aus Angst habe ich sie gleich noch gerührt, falls mir jetzt etwas passieren würde. Müssen wir halt laufen. Meine Änderung war aber noch, ich habe da noch 3 hergetan. Und zwar, man landet meistens etwa grad da oder so. Und dann kann man einfach vorne drücken und man ist grad schnell. Das ist ein grosser Vorteil. Dia, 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 habe ich vorher gefunden. Und ja, sie funktioniert jetzt schon tierisch gut. Also, ich komme jetzt erst her, ihr habt es gesehen. Das ist noch nicht auftransportiert, ist noch alles da. Ihr habt es gesehen, sie funktioniert jetzt schon perlig und ich habe da alles mit Wasser dings, weil sie sind mir überall rumgelaufen und überall rum teleportiert. Plus, da habe ich da noch, wir schauen jetzt nachher von far noch an. Leck, ist das laut. Ja, wie ihr seht, sie funktioniert jetzt schon ziemlich gut. Also. Perfekt. Und einfach mit dem Aufladen. Mit dem Aufladen hat sie halt länger als eine, die dann mehrere Stück hoch ist. Nie, während man in einer Strömung innen ist, essen. Ja gut, das geht eigentlich. Ich bin jetzt Level 15. Ich brauche noch etwa einen Stock mehr und dann ist das gut. Also einen zu dem, den ich jetzt baue. Und das ist der zweite, den ich baue. Also insgesamt 3 Stück brauche ich. Dann könnte ich schon genug Slimes haben. Hey, dann könnte ich sie heute fertigstellen. Voll geil. Ah, da hinten haben sie sich auch noch versteckt. He? Jetzt brauche ich nur noch Diamantstiefel mit Feather Falling und dann kann das Ender Pearling losgehen. Ich sag's euch, da gibt's noch ein halbes Dings. Ein halbes Herzchen Schaden. Das ist voll geil, sehr praktisch. Yay. Neues Transportmittel. Ja, eben, ich gehe jetzt rasch rauf sonst. Was? Ah ja, genau. Ich bin noch nicht fertig, darum könnt ihr überall noch nebendran spawnen. Aus dem Grund habe ich das Wasser. Die sterben dann auch. Die stehen nicht dumm rum, sind keine Gefahr für mich. Das ist meine Bausicherheit. Falls mich oben einen anschaut, kann ich nur irgendwo. Das ist ja geil gewesen. Einmal ist mir passiert, dass ich über die falsche Kante gumpet bin. Aber wenn ich über die richtige Kante gumpe, dann ist das mein Fluchtweg. So. Dort unten ist der erste Stock. Da. Und dann werden sie dort aufgefangen und gehen dann die Blöcke runter, die sie müssen. Ah. Ja, die Seite ist schon fertig. Dort oben dran spawnen sie eben noch, das ist der Scheiß. Und das ist die Seite, wo ich flüchten kann. Also sprich, einer schaut mich an und ich bin einmal eben in die Richtung gegumpelt. Aus Versehen. Ja, also ich würde sagen, das langt mir, der Slime-Zeugs, das wir jetzt haben. Da könnte ich die eigentlich noch fertig bauen. Ich würde sagen, perfekt. Ja, geht wieder runter. Ich würde sagen, perfekt. Und dann habe ich in 2, 3 Minuten, ihr habt es gesehen, habe ich 30 Level. Dann bauen wir uns da. Ich würde sagen, das nehme ich auch auf. Ich würde noch vieles sagen. Ich würde sagen, das nehme ich auf, habe ich sagen. Oh mein Gott. Und dann können wir schauen, was so entsteht. So ein schöner Verzauberungsort für Männer wie dich und mich. Für Frauen wie sie und sie. Ich bin ja keine. Wow, oh. Jupp, so geht man dann runter. Wieso? Ich habe den Ender Pearl gerührt. Das kannst du mir doch nicht sagen. Ja, und gehört, wie viel ins Wasser geht ist. Tja, that's Minecraft. Es regt mich schon gar nicht mehr auf, so runterfallen, die drei Dias und der Diamantpickel. Ja, es ist schon recht übel, aber ja, ich habe noch Zeugs. Ich habe noch. Es geht mir gut. Jetzt noch. Yes, es hat noch Sicherheitswägeli. Ich habe da mal zwei Linien voll gehabt. Oder eine? Ja, nein, es war, glaube ich, eine gewesen. Ich hatte eine Linie voll gehabt und alles aufgebraucht. Wirklich alles. Jedes einzelne Wägeli. Und vor allem halt nur da, nur dort vorne. Mit der. Was ist jetzt das gewesen? Wegen was ist das vor allem gewesen? Ah, nicht schon wieder der Sack. Zum Glück ist er drauf gelandet. Das muss ich so eindeutig ändern. Ja, komm, du kannst mir nichts machen. Ja, mit dem Maul offen, hä? Mit dem Maul offen kannst du meine Faust rein haben. Warte, da, friss Eisenwägeli. Ja, tötest mich fast. Ich habe es übrigens auf schwer gestellt. Sie machen nicht mehr zwei Herzen, sondern wieder vier Herzen, so wie es sollte sein. Jetzt lohnt sich dann wieder, zum eine Rüstung anlegen. Willst du ein bisschen schwimmen? So. Da hast du davon. Jetzt lass mich doch mal meinen Weg zeigen. So. Juhui! Und wartet, von vorher wollte ich es noch zeigen. Wieso habe ich jetzt Schaden bekommen? Ah, whatever. So sieht sie von far aus. Im Moment. Und dort möchte ich dann auch noch etwas mit Lianen. So Lianen herhängen. Oder eventuell, ich habe beides dabei, ich habe Leaves. Ich sehe, wie es geht. Ja, das ist. Ah, vielleicht langt es. Ja, es langt für den Schatten. Dort geht ich sage so. Ja, auf jeden Fall. Jetzt muss ich schauen. Ich tue den Ständerperl weg, weil wenn ich sie jetzt rühre, sterbe ich wieder. Oh, mein Zeug sollte ich vielleicht mal schauen, ob es noch da ist. Das wäre noch intelligent. Aber ich habe einiges gehört plutschen. Und wenn ich Glück habe, ist mein Dia-Zeugs noch da. Ja, oder. Nein, Slimes sind wichtiger. Ja, sieht gut aus. Okay, Slimes sind da. Yes. Nice. Gott sei Dank. Ah, da hat sie noch mehr. Das ist ja weit gespickt. Ah, das hat so geblutschelt. Aber Dias, nein, hoffnungslos verloren. Tätisch Massage. Oder sind sie da gespült worden? Nein, da hat es eine Strömung. Ah. Hoffnung nie aufgeben, liebe Leute. Hoffnung nie aufgeben. Aber ich glaube, that's it. He? Könnt da unten noch. Wenn die spawnen? Nein, können sie nicht. Okay, gut. Ja, 20 Level auch futsch, aber tja, jetzt noch nicht zuerst mal. Oh, Moment. Das wichtige Zeugs da rein. Das Essen, das brauchen wir. Und den Crab da über. Eben, ich habe Leaves dabei. Und Hecken muss man halt dann wieder oben abschneiden, aber das ist okay. Ja, mal etwas essen wäre nicht schlecht. Was habe ich jetzt wollen? Zeigen, ja, für was ich Slimes brauche. Ja, das mache ich nachher allein. Ich fahre das nochmal an Schach, würde ich sagen. Und dann gehen wir etwas verzaubern. Ich brauche einen neuen Pick. Ich brauche einen neuen Pickel, hä? Wir sehen uns dann. Und es ist noch ein bisschen riskant. Ich weiss nicht, ob ich nochmal einen Block her tue, aber dann komme ich eben nicht rein, das Zeug holen. Und vorne dran kann ich auch keinen machen. Ach, ich weiss es noch nicht. Wir sehen uns. So, zu dieser schönen Musik machen wir uns jetzt noch ein Pickeli. Nimm noch mein Zauberstöckchen mit. So. Und gehen zu dem epischen. Nein, ich mache einen epischen dort unten dann. So, zu dem Zaubertisch und klicken einmal mit dem Zauberstöckchen da drauf. Nein, geht's nicht mehr. Willst du mich verarschen? Ich habe wieder einen Bug entdeckt. Das gibt's doch nicht. Jetzt habe ich mit dem Zauberstöckchen draufklicken. Sorry, ich muss husten. Ja, easy, es ist... Aha. Ja, ich hätte sollen... Ach, ich bin so ein Idiot. Nein, ist okay. Ich hätte sollen auf den Pickel klicken, wisst ihr, wenn er da drinnen ist, kannst du so draufklicken. Eigentlich, aber das haben sie jetzt geändert, das hast du mal können. Und geht's mit irgendetwas anderem noch? Ja, das kannst du alles rein tun, sag ich. Da hast du mal eben immer können schnell durchswitchen, wenn du, okay, das musst du jetzt auch nicht mehr machen. Aber ich nehme immer das Zweite. Eigentlich, das ist jetzt auch... Ist okay, ist okay. Ganz cool. Er steht mir. Ha! Oh. F5. Oh. Ah, ich habe übelst losgelegt, hä? Nein, Leute, heute nicht so ein spannender Part. Ja gut, vielleicht war es spannend gewesen, ich weiss es nicht. Ich finde nicht, weil ich eigentlich nur gelabert habe und sonst Normales gemacht habe. Nein, ich habe zu wenig. Nicht noch Holz da. Nein. Ich habe gewusst, ich müsste zwei nehmen. Eben, ich habe eigentlich wahrscheinlich nicht so spannend gefunden. So. In dieser Welt muss wieder auf Short, sonst lägelt es ein bisschen. Ja, das mal ein kurzer Part und ich möchte mich auch verabschieden. Ich wünsche euch noch einen schönen Tag, Morgen, Abend, was auch immer.